Alle Kinder dieser Erde singt mit mir dies Lied, damit endlich Frieden werde und es für alle Essen gibt. Wir erwärmen unser Klima und die Tiere sterben aus. Das ist wirklich nicht so prima, misch dich ein, halt dich nicht raus. Unsere Waffe ist die Liebe, unsere Herzen die Munition. Gegen Hunger, Aids und Kriege, gegen Hass und Korruption. Alle Kinder dieser Erde singt mit mir dies Lied, damit endlich Frieden werde und es für alle Essen gibt. Für alle Essen! Ich sag nur Bambi. Mhm. Cool, die Richtung stimmt irgendwie, aber am Text, da müssen wir echt noch ein bisschen arbeiten. Der Text ist perfekt. Das wird ein Lied für die ganze Welt. Für Planet Earth, so wie We Are The World. Wir holen uns einen Kinderchor. Ich, ich hab Gänsehaut, du. Ich auch. Bruce. Ich glaub, Jerome hat recht. Der Reim, Klima, prima. Ein bisschen albern, find's nicht. Was soll denn an der Klimaerwärmung albern sein? Nichts. Wie wär's, wenn du die Klimaerwärmung einfach rauslassen würdest? Rauslassen? Die Wahrheit verschweigen? Hallo, Loco! Die gesamte Menschheit kämpft ums Überleben. Bruce, wer glaubst du eigentlich, wer du bist? Fuckin Bob Dylan, oder was? Wir machen hier Unterhaltung. Das ist ein einfacher Job, okay? Also verschonen nicht mit dem Überleben der Menschheit. Ich kann die Scheiße nicht mehr hören. Für dich mag das Business sein, Jerome. Für mich ist das eine Herzenssache. Ich nehm die Klimaerwärmung sehr ernst. Ich fahr Fahrrad. Ja, weil sie den Führerschein abgenommen haben, du Saufnase. Ich muss mir das nicht länger anhören. Du bist schließlich nicht der einzige Produzent, der mit mir arbeiten will. Fuck! Ich muss dir die Tür ab! Männerherzen im Kino